Am Samstag kann man sich auf einen meist freundlichen und angenehm warmen Spätsommertag freuen. Die Höchstwerte liegen zwischen 20 und 23 Grad. Im Norden ist es mit knapp unter 20 Grad und einem stark bögenen Wind jedoch spürbar frischer. Dort ziehen ab und an ein paar Schauer durch, auch an den Alpen sind noch letzte Tropfen dabei. Der Sonntag wird nach kalter Nacht mit Frühnebelfeldern sonnig und warm mit 22 bis örtlich 27 Grad. Nur im Norden ist es mit um die 20 Grad etwas kühler und dort ziehen auch ein paar Wolken durch. Doch nur im Norden Schleswig-Holsteins besteht noch ein geringes Schauerrisiko. Danach wird es noch wärmer, die neue Woche beginnt meist sonnig, dazu sind am Dienstag und am Mittwoch sogar verbreitet Höchstwerte um 30 Grad möglich. Auch die Nächte werden deutlich milder mit kaum unter 15 Grad in den Städten. Das Gewitterrisiko ist vorerst vernachlässigbar.